ARD Text im Auftrag von Funk Grad nochmal Grad nochmal, Wiederholung Wiederholung Wir laufen aber einen aus, einen aus Ja, rein, raus, da läuft's bei dir Lass mal auf Turbine spielen Lass mal auf Drohne spielen Lass mal auf Drohne spielen Drohne fänd ich aber noch nice Ne Drohne ist noch größer By the way, das heißt Drohne Deine Mutter heißt Drohne Deine Mutter ist der Sponsor von Burger King Also halt's Maul Deine Mutter ist Burger King Verpiss dich Ne Deine Mutter ist oder deine Mutter ist Burger King Alter, es hat mega geleckt Es hat mega geleckt Alter Oh, da hab ich nicht aufgepasst Hast du das überhaupt mal? Ja, deine Mutter hat ja auch noch nicht aufgepasst Jetzt gibt's dich, ne? Alter Alter, jetzt Schreib mich meine Frau wieder an Boah, schreib mich meine Frau wieder an Fuck Scheiße, wa? Saki soll mit dem Unfug aufhören Boah, irgendwo, hey, ernsthaft? Nein! Nein! Ja! Nein, nein! Doch! Fuck you! Du verdammter Camper Hast du das verdient? Ja, fuck dich Nico Nein! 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 Verpiss dich, Alter! Warum das denn? Ah! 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 Das fack mich gerade wieder ab! Kriegt da wieder ein kleines Kind nicht sein will? Ja! Oh, Alter! Nicht du, sondern Zeddy Warum treff ich dich nicht, Mann! Ernsthaft! Das ist echt unfair! Das ist nicht nett! Leute! Alter, wie viele Menschen hier gefahren! Endlich hab ich da richtig getroffen, Alter! Boah, jetzt Was ist denn mit euch? Das ist nicht wahr, ne? Ja! Ich bin schon tot, da seh ich euch nicht mal! Ich seh euch nicht mal! What?! Ich hab mir so'n scheiß Abclone hingegen gehüpft und ballert mich weg! Ich hüpfe immer gerne mit den Scheißgegen! Da vermittelt die Fresse mit so ins Gesicht! Hallo! Hier bin ich! Fick dich, Alter! Ich hab schon erst gemessert! Ja, manchmal ist die Engine auch so'n kacke! Evo hat mich auch schon 50 Mal gemessert, obwohl ich als Erster da... Ja, und das ist der Evo, was dagegen ist! Ach, fuck, wieder mit der Scheißwaffe! Nein! Wie er dich getroffen hat! Alter! Ja, da war aber... Ja, da war aber... Oh, endlich, Alter! Der hackt... Der hackt einfach! Alter, der Moda hackt einfach! Deine Moda hackt Jörgert! Ja, meine Moda hackt schwer! Alter! Ja klar, Mann! Der Evo hat einfach in die vorne! Der Evo hat einfach in die vorne! Der Evo hat an! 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 Der Evo hat... Alter! Drago, verpiss dich! Es ist für ein Team Deathmatch, ey! Nur, dass wir alle allein sind! Lens sich frei für alle sind! Oh, das Auto explodiert! Gleich schnell weg! Hihihihihi! Sagt! Es ist für ein Team Deathmatch! Nur, dass wir alle alleine sind! Verpiss dich, Nico! Und da kommt er von hinten. Und da kommt er von hinten. Ihhh. Kommt, fickt mich der andere von hinten weg, alter. Alter, Nico. Der snipet den einen nach dem anderen weg, das sind meine Kills. Nico, du. Du alter, ich stech dich ab. Ich stech euch alle ab. Ich muss Nico noch knifen, hat mir grad so einen. Hast du auch rote Haare? Alter. Ich muss Nico noch knifen, hast du auch rote Haare? Alter. Alter. Drago, dein Ernst. Ich war so geil zu fressen. Fuck. Da kam der dämlich schnell genug rum. Alter, Hauptsache, er legt sich hin. Alter, wie du mir einen reingegeben hast. Da hab ich jetzt den Headshot gegeben. Du bist ja nicht umgefallen und dann erst explodiert. Alter, ich hab grad keinen Bock mehr. Ist halt schnell. Du bist nur fott, Alter. Wie fällt's eigentlich aus? Alter, warum schließt denn du... Oh, du spawnst da, ne? WAT? Alter, wie hörst du aus, Mann? Oh Gott, das ist so feierlich. Ich weiß noch zwei Salben tot, aber nein, halt drei Salben aus. Gibt's zweimal drei Salben. Ich brauch keine Kills mehr gerade. Der Evo, der stüsselt zu mir, Alter. Nee, das ist hier schnitt. Ich werd geneist und ist doch idiotisch. Was? Du hast mich gemestert? Ja, irgendwie musste ich mir das ja wohl wiederholen. Kleiner Drecks, Mann. Boah, ernsthaft? Ich peil nicht, wo ihr seid. Die ganze Zeit seid ihr woanders, wo es nicht... Nico peilt mal wieder. Raubt nichts. Nico ist hier. Oh, da kommt einer. Nee, jetzt ernsthaft. Boah, geil. Ja, Bullshit-Runde, ey, leck mich fett. Ja, die war echt echt geil. Nice, Evo. Danke. Da hat er mich zehnmal geneift. Hauptsache, er kämpft da die ganze Zeit. Das ist echt in Nutze. Guck dir den nochmal an. Piuuuuut. Blutsch. Er war auch hässlich, der Kill. Gau, ist das Messer, Alter. Es schwebt. Komm, noch ne Runde. Noch ne Runde. Noch ne Runde. Mach ne andere Map. Mach ne andere Map. Ja, Carrier. Mach doch Escape, du Spass. Ich bist zu groß. Nein, auch irgendwas ich. Jemen oder Slums oder sowas. Jemen ist hessnus. Sluts. Du musst auf Turbine spielen. Sluts kenn ich. Turbine? Zu klein. Turban. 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 Turm. Turm. Abrakanus spielen. Klar. Alter, wie er dahinterspitzlich wartet. Wie so'n müsli-Esser. Hat doch gesagt, ich hab grad keine Lust zu spielen. Ich will nicht mehr zu essen! Scheiße. Ich grä mich ruhig, hab grad eh keinda zu spielen. Ey, doch, das kennt mal wieder alles an Lolle erort. Was? Da hab ich mich nicht daneben geschossen. Ich hab ein bisschen daneben geschossen. Boah, Nico, Nico, nö, ne? Der Nico hat halt grad an. Nein! Er schmatzt immer so eklig, Alter. Ich, ich. Ich press grad Chips. Er schmatzt immer bei Chips. Oh, Mama! Halt die Fresse. Dankeschön, Wichser. Ich hab keine Tür hier. Er messert die Tür und trifft mich, ey. Nein, ich will. Ich gemessere, such dann die Tür. Boah, was ist denn mit dir? Sag doch, ich hab an. Mutter hat an. Deine Mutter heißt Andi. Nein, ich kenn aber an Andi. Was war das bitte? Ein Death. F***! Jetzt kann ich auch gerne Sterbungen nehmen. Boah, was ist denn mit euch hässlich? Ja, wer mich so fort trifft. Alle vergasen, Alter. Was? Was? Was geht denn bei dir, Can? Ernsthaft? Du hast richtig hart an. Was ist mit Drago, Alter? Ja, der ballert auch gerade rum. Fuck, ich hab den nicht weg. Boah, ey, Alter, ihr kackt mich gerade alle so an. Nein! Nein! Boah, er verreckt mich nach, ich weiß nicht wie viele Treffern. Du hast mich auch kein einziges Mal getroffen, nur so. Hm. Wo seid ihr denn? Gut, das liegt mal gestorben. Was ist denn mit euch falsch gelaufen, ey? Alter! Boah, jetzt ist Evo-Mode an, Alter. Nicht hier! Nicht hier! Oh, auch mal getroffen, Setti. Nein! Boah, stirb, Setti, Alter. Stirb, sonst... Manate ins Maul. So, Alter. Das heißt doch eher geil als das andere. Stirb, du minderwertiger Haufen! Fick dich! So, haste verdient. So ein Kacklappen. So, von 0 auf 100, Alter. Platz 1. Boah, Mann! Ich krieg keinen mit dieser Kurzwaffe, die stinkt einfach. Na, du stinkst. Nee, da hab ich beziel versagt. Nee, ernsthaft, ich krieg einfach keinen mehr mit der Waffe. Ah! Alter! Endlich, ey! Leute, von dahin, dahin! Ja, ich musste ja irgendwann mal treffen nach 150 Schüssen. Wut? Das war gar unerwartet. Alter! Ey, was lauft ihr denn weg von mir? Hey, Nico, kennt mich nicht. Juli, du Schlampe! Schlampe! Alter! Ich kann nichts dafür, wenn ich im Kreuzfeuer bestehe. Sterben! Oh, da kam einer! Boah, Alter, was ist denn weg hier? Aua! Ja, ich muss auch mal aufholen! Und ich hab in dem... Aua! Ja, ich hab immer noch diese Kotz-LMG. Ist kein LMG. Da, wo so Sprühzeugs rauskommt. Da, wo so Sprühzeugs rauskommt, Alter! Du bist doch ein Ohrensohn! Aber echt, Alter! Aus meinem Kopf kommt auch so Sprühzeug. Na, Cock. Nicht Kopf. Haha, aus meinem Kopf, Alter, war lustiger. Ja, Mann! Was war's? Ja, klar. Zeddy, als du so eine minderwertige Dresdose hast. Haha, danke ebenfalls. Ne, danke. Alter! What? Oh! Alter! Der war jetzt easy! Stopp, gelern! Der war richtig easy! Ach, das ist ja so eine hässliche Multi-Shot-Ding. Warum grähst du gegen mich? Grähst du gegen mich? Weil du mir gerade im Weg standest. Ich stand hinter dir! Bleib doch, Mann! Stehen, hast du auch gesehen! Bleib stehen und es stirbt wie ein Mann! Nein! Nein! Kacklappen! Boah, endsthaft! Ich hab dich getortelt! Deine Mutter hat dich getroffen! Fuck you, Zeddy! Okay. Nein! Nein! Ich hab dich getroffen, wieso stirbst du denn nicht? Du, ich bin knallrot, Alter! Aaaaah! Nein! Boah, du hattest nie in die Wand! Nein! Ich hab's erst gemessert! Oh, Mann! Hängt da schon wieder einer mit auf der Suche? Oh, nee! Komm mal her, ich will spielen! Aber ich hab den noch gekillt! Oma will spielen! Ich hab gehört, Last Kill! Oh, nein! Oh, nein! Nee! Geilste Kling, Alter! Mit den Rennen wollen wir nicht messern! Ich kotze mir jetzt schon im Terminal! Ja! Mann! Mach so langweilige Runden! Ernsthaft! Guck dir den Last an! Guck dir den Last an! Es läuft ja auch! Ich kann da nichts für! Du machst so langweilige Runden, Can, immer! Dafür kicken Can, mal! Was war das für ne... Hey, das waren 360! Das waren 360! Das ist echt... Das war das für ne... Junge, jeder kann ermöglichen... Bei deiner Mutter machen die 603! Nein, das war wirklich... Ich bin die 603! Ich bin die 603! Ich bin die 603! Nein! Nein! Ich bin die 604!